السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما इन आयात का तर्जुमा ये है Wir beginnen mit der Übersetzung der Freitagsansprache von Huzur Akdas. Die Übersetzung dieser Verse lautet: O ihr Menschen, die ihr geglaubt habt, seid gottesfürchtig und sprecht richtig, korrekt. Allah wird eure Sünden vergeben und jeder, der Allah gehorsam und seinem Gefährten gehorsam leistet, er wird derjenige sein, der erfolgreich ist. In diesen Versen, sagt Huzur Akdas, hat Allah die Menschen darauf hingewiesen, dass die gottesfürchtig sind, dass sie auch Wahrhaftigkeit und Wahrheit lieben sollen. Der verheißene Messias, alaihissalatu wassalam, über ihn erklärt darüber, Qawl Sadid heißt, dass nur das zu sprechen, was vollständig, richtig und ohne jede Form von Lüge oder von Betrug oder von anderen Beimengungen ist. Und an einer anderen Stelle erklärt der verheißene Messias: O ihr Menschen, die ihr geglaubt habt, seid gottesfürchtig, habt Furcht vor Gott und sprecht nur das, was Wissen enthält. Ihr sollt nicht Unnützes sprechen, nur entsprechend Wir müssen uns das vergegenwärtigen, dass Gottesfurcht nur dann möglich ist, sowohl in schwierigen als auch in nicht so einfachen Möglichkeiten. Sowohl in der Entscheidungsfindung als auch, wenn man sich berät
mit den Kindern zu Hause oder draußen, mit den Verwandten, mit den Freunden, in allen einzelnen Situationen, sowohl im Handel, zum Beispiel im Handel, wenn man etwas kauft oder etwas verkauft, sei es in einem Angestelltenverhältnis, wenn man als Angestellter arbeitet, auch da soll man die Wahrheit immer hochhalten und derjenige, bei dem man arbeitet, auch in allen Angelegenheiten, die ihn betreffen, soll man immer mit Wahrheit umgehen. In jeder einzelnen alltäglichen Sache, in jeder einzelnen Situation des alltäglichen Lebens, erklärt Allah, soll nur aus unserem Mund als ein Wort fallen, was ausschließlich die Wahrheit enthält, wo keine Veränderungen, Beimengungen zu finden sind. Eine solche Mehrdeutigkeit, die jeden Einzelnen dazu veranlasst, das anders zu interpretieren für sich. Die Wahrheit soll sein, Wahrheit bedeutet in dem Sinne, dass wenn man dadurch Schaden erlangt, dass man auch trotzdem die Wahrheit sagt, aber in keiner Situation von dieser Wahrheit zurücktritt. Manche Menschen sagen, in den alltäglichen Dingen des Lebens, wenn ich etwas verändert formuliere, was soll denn dadurch schon geschehen? Aber Allah sagt, es zählt. Es wird dadurch ein Unterschied in der Gottesfurcht sichtbar. In einer Situation, wenn etwas falsch gesagt wird oder durch Lug und Betrug entfernt man sich von Gott. Der Mensch versinkt in solchen Lügen und derjenige, der so versunken ist, entfernt sich von Gott. Und dadurch, dass er nicht an der Wahrheit festhält, wird er von Allah abgelehnt. Deswegen sagt Allah, wenn du Momin bist, wenn ihr Momin seid, Rechtgeleitete seid, dann seid nicht nur gottesfürchtig, sondern seid auch wahrhaftig und liebt die Wahrheit. Qawl Sadid heißt auch, dass die Worte, die einem auf die Zunge kommen, dass die vollständige Gültigkeit haben. Wahrheit heißt nicht, immer nur alles zu sagen. Manche Dinge, es ist nicht immer erforderlich, immer alles zu sagen. Makul bedeutet das dann nicht, das kann zu Unheil führen und zu einer Revolte führen. Es ist notwendig, auch Geheimnisse wahren zu können. In den Verwandtschaftsverhältnissen oder in den sonstigen Beziehungen gibt es dadurch Zerwürfnisse und Reibereien. Aber eine Sache, ein Wort, eine Aussage kann zu einem Zeitpunkt gültig, richtig sein und damit makul sein, passend sein, aber in einem anderen Zusammenhang wieder nicht gültig sein. Manchmal wird dem Kalifen der Zeit über manche Dinge unterrichtet und es geht dabei um Verbesserung. Solche Aussagen es ist nicht notwendig, diese Aussagen überall zu treffen, aber vor dem Kalifen, wo es jetzt letztlich um konstruktive Kritik geht, kann man diese Dinge äußern. Auf der einen Seite geht es nämlich darum, dass es um Verbesserung, um eine Zurechtweisung geht. Es heißt aber auch, dass im Namen von Qawl Sadid, den wahren Sprüchen, dass in dem Zusammenhang nicht unnütze Dinge, die nicht mit dem Alltag, mit dem richtigen Leben zu tun haben, enthalten sind. Das ist jenseits des Rahmen oder des Horizonts von Qawl Sadid. In dem Zusammenhang kann es sogar so weit gehen, dass man diese wahren Aussagen
schwächt oder seine eigene Standfestigkeit schwächt. Es gibt auch Dinge, die von der Wahrheit einen entfernen. Verbesserung oder konstruktive Kritik heißt allerdings nicht, dass man die Darstellung falsch macht. Manchmal gibt es dadurch einen größeren Schaden, dass man jemandem vors Gesicht hält, was man denkt oder gesehen hat. Manchmal ist die Verbesserung besser, dadurch zu erreichen und dadurch zu erreichen, dass der andere sich verbessert, dass man manchmal stillhält oder ihn ganz liebevoll in einem ganz anderen Zusammenhang etwas erklärt. Und es kann manchmal nämlich sein, dass eine Aussage jemandem oder der Gesellschaft Schaden zufügt, auch wenn sie die Wahrheit enthält. Deswegen ist Weisheit neben der Wahrheit auch richtig und Qawl Sadid schließt dieses Hikmah, diese Weisheit auch mit ein. Der wahre Ausspruch, der schließt letztlich diese Weisheit ein und es ist die Konsequenz dessen ist eine Verbesserung und nicht Unheil, was man stiftet. In jeder Situation, in jedem Zusammenhang, wie gerade die Umgebung ist, so soll alles erklärt und vorgehalten werden. Ohne dies zu berücksichtigen, ohne Weisheit anzuwenden, bedeutet der Ausspruch der Wahrheit, von der man denkt, dass es die Wahrheit ist, unnutz und ist falsch, kann sogar anstatt Allahs Wohlgefallen zu erlangen zu lassen, dazu führen, dass Allahs Zorn über einem kommt. Daher soll ein Mu'min, der gottesfürchtig ist, ganz fein darauf achten, dass er tatsächlich an der richtigen Form der Wahrheit festhält und dass er gottesfürchtig ist. Wenn dieser Mensch so handelt, dann wird Allahs liebevoller Blick auf ihn kommen. Der verheißene Messias a.s. erklärt diesbezüglich, dass der Mensch die Feinheiten der Gottesfurcht vor seinen Augen führen sollte. Der Frieden liegt nur darin, die Erlösung liegt nur darin, denn wenn er das nicht macht, werden diese Kleinigkeiten ihn schwächen und in seinen Charakterzügen wird Faulheit und Unwissenheit immer mehr sich ausbreiten. Daher ist es notwendig, die Feinheiten, die Einzelheiten der Gottesfurcht auch mit zu berücksichtigen. Die wahre Form der Freude und Erlösung kann ohne Gottesfurcht einem nicht zuteil werden. Und ohne Gottesfurcht, die versuchen, das Leben zu leben, bedeutet, dass man im Leben selbst ein Gift zu sich nimmt, sich selbst vergiftet. Also Allah hat für einen Muttaqi, für einen rechtschaffenen Menschen, alle Wege der Erlösung bereits geöffnet. Das heißt, die Freude kommt durch die Gottesfurcht, aber für die Gottesfurcht können wir keine Bedingungen setzen. Wenn man als gottesfürchtiger Mensch von Allah etwas verlangt, dann erhält man das, aber davor muss man bereits gottesfürchtig sein und Muttaqi sein. Also erklärt, seid zuerst rechtschaffen, seid zuerst gottesfürchtig und alle anderen Dinge werden anschließend selbst kommen. Allahs einzelne Anordnung oder einzelner Befehl kann nicht als nichtig oder als schwach oder klein angesehen werden. Und Qawl Sadid, dass der Ausspruch der Wahrheit, dazu die Anordnung, dazu die Regel, ist ganz essentiell. Die ganze Gesellschaft hängt davon ab. Das ist die Grundlage letztlich der Verbesserung der Gesellschaft. Daher hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt, dass
die Mitteilung in der Gesellschaft, dass dieser Mann und diese Frau vermählt wurden, mit diesen und diesen Versen der Öffentlichkeit mitgeteilt werden sollen. Die Gültigkeit dieser Verse ist nicht nur auf das Haus oder auf die Familie beschränkt, sondern auf die ganze Gesellschaft insgesamt. Durch die falsche Anwendung dessen kann man einerseits Unheil stiften, aber andererseits auch Frieden einkehren lassen und Gerechtigkeit walten lassen. So wie Allah das wünscht, genau das ist der richtige Weg. In dem nächsten Vers heißt es nämlich, dass der Versuch des Menschen, die Feinheiten der Gottesfurcht zu erkennen und der kontinuierliche Versuch des Menschen, des Einzelnen, an der Wahrheit festzuhalten, wird dazu führen, dass Allah einen liebt und die Taten eines Menschen verbessert. Und auf Grundlage dieser Wahrheit werden die Taten, die derjenige vollbringt, rechtschaffen und wahrhaftig sein. Durch das Qaul Sadid, den Ausspruch der Wahrheit, wird man automatisch, unmittelbar von den Sünden und von den Schwächen entfernt. Es gibt eine ganz bekannte Hadith, eine Überlieferung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wo ein Mann den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gefragt hat, mit ihm gesprochen hat, und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ordnete ihm an, von heute an nie wieder zu lügen und immer nur die Wahrheit zu sagen. Und wenn er das tue, würde er nur davon profitieren und würde von allen Sünden sich reinwaschen. Und dieser Mensch, als er dies praktizierte, hat er von allen Sünden, allen Schwächen seines Charakters Abstand gewonnen und hat sich damit gereinigt und geheiligt. Solange der Mensch den Versuch unternimmt, von den Schwächen, von den Sünden Abstand zu nehmen, dann wird Allahs Allmacht ihn dazu unterstützen, rechtschaffen zu sein. Er zählt dann zu den Menschen, die die Amale Salih, die Taten der rechtschaffenen Menschen vollbringen. Und das heißt dann nicht, dass die rechtschaffenen Taten, die zu dem Zeitpunkt gemacht werden, dass die ausschließlich ihm Unterstützung bringen. Nein, vielmehr kann ein Mensch es schaffen, durch seine Rechtschaffenheit und durch seine Wahrheitsliebe auch die Sünden, die er in seinem vorherigen Leben vollbracht oder doch getan hat, davon um Vergebung zu bitten und die Vergebung von Allah zu bekommen. Dies steht nämlich so direkt im Koran. Also sagt, wenn man den Befehlen des Propheten und Allahs folgt und weiterhin rechtschaffene Taten volltut und von jeder Form von Unheil sich entfernt hält und all diese Dinge, die Allah für einen richtig erachtet hat, für den Mu'min, damit er ein richtiger, rechtschaffener Mensch werden kann und über die der verheißene Messias a.s. bereits erklärt hat, dass im Koran die 700 Befehle genannt werden. Wenn man jede einzelnen dieser Anordnungen, Befehle folgt, dann kann man ein wahrhaftiger Mu'min sein und auch die bereits vollzogenen Fehler und Sünden werden einem vergeben. Es kann aber nicht sein, dass einer weiterhin sündigt, seine Schwächen aufrechterhält und Allah ihn kontinuierlich und immer wieder vergibt. Dies kann nicht sein. Wenn einer sich auf dem Wege Allahs begibt, dann wird durch das Istighfar, durch den Gesuch seiner Vergebung Allah den Menschen stärken in seinen Charakterzügen. Denn diese Kraft wird von Allah einem zuteil. Allah erklärt, Sulugakum, dass man von den vorherigen Sünden vergeben wird, dass einem die vorherigen Sünden vergeben werden und dass man von da an die Kraft bekommt, die Fähigkeit bekommt, kontinuierlich und fortführend
nur noch Taten zu vollbringen, um Allahs Wohlgefallen zu erlangen. Allah erklärt diesbezüglich, dies ist der große Erfolg, Fawz Azim. Um diesen großen Erfolg für sich um derart erfolgreich zu sein, ist es notwendig, Allahs Regeln und Befehle zu befolgen. Und es ist notwendig, von Allah für die Kraft zu bitten, durch Istighfar, durch den Gesuch und durch die Bitte Allahs, dass er einem die Schwächen nimmt. Und wenn einem diese Kraft, diese Macht zuteil wird, dann kann man seine Schwächen und Sünden bereinigen und sich verbessern. Und Allah hilft und unterstützt diesen Menschen. Und dieser Mensch kann tatsächlich zu denjenigen gezählt werden, die die Wahrheit lieben und die die Wahrheit verbreiten. Er wird zu denjenigen gezählt werden können, die gottesfürchtig sind und gottesfürchtige, rechtschaffene Menschen sind. Die Gottesfurcht begleitet einen Menschen zu dem wahren, echten, großen Erfolg, Fawz Azim. Und dieser große Erfolg liegt darin, dass man rechtschaffen ist. Allah sagt, oh ihr rechtgeleiteten Menschen, macht das Ziel und den Inhalt eures Lebens genau das, damit ihr wahrhaftige Menschen werdet und rechtschaffene Menschen werdet. Der verheißene Messias, a.s. an anderen Stellen hat erklärt, dazu sagt er so, diese möchte ich an dieser Stelle präsentieren. Zum Thema die Darstellung der Wahrheit und zu welchen Situationen, die verschiedenen Situationen und Zustände der Wahrheit und Wahrheitsverkündung. Der verheißene Messias erklärt, die Wahrheit liegt darin, dass die Vernunft etwas Richtiges ist. Der Mensch versteht in sich schon, ob der oder der wahrhaftig und wahrheitsliebend ist oder nicht. Wenn der Mensch vernünftig ist, wenn er mit Verstand begabt ist, denn in der Wahrheit liegt ein Mut, eine gute Form eines inneren Friedens. Und derjenige, der sich der Lüge bedient, er ist schwach. Sein Leben ist betrübt durch Schwäche, durch die Schlechtigkeiten des Lebens und er kann nicht standfest sein und standhalten gegenüber dem, der vor ihm steht. Ein Mensch kann nicht seine Reinheit verkünden, wenn er sich der Lüge bezichtigt. Wer ist es in der Welt, der gut situiert ist und Leute ihn nicht darum beneiden? Diese Form des Neids, die gibt es auch in der Religion, auch im Glauben. Der Mensch soll deswegen versuchen, seine eigene Situation vor Gott sauber und rein zu halten, denn mit jedem Menschen ist der Satan. Dann muss man sich darüber keine Gedanken machen. Wenn man Allah zufriedengestellt hat, dann ist es nicht notwendig, von irgendjemandem Angst zu haben, vor irgendjemandem anderen sich schwach zu fühlen. Wenn der Mensch selbst sündigt, nur dann kann er dafür bestraft werden. Wenn der Mensch stets versucht, von Schwächen und Sünden fernzubleiben und wahrheitsliebend und gottesfürchtig ist, dann kann er dafür nicht bestraft werden. Aber von selbst kommt all dies nicht. Das kommt nur durch die Unterstützung aus dem Jenseits, aus dem Unsichtbaren. Nur wenn Allah einen unterstützt, nur dann kann dies geschehen. Die Form dessen ist, dass man Istighfar macht und sich vor Allah niederwirft. Denn der menschliche Versuch ist nichtig, solange
Gottes Unterstützung und Gottes Hilfe nicht dabei ist, wenn Allahs Fazl, Allahs Segnungen und Gnade dabei ist, nur dann kann das vollzogen werden. Der Vers im Messias erklärt, der menschliche Versuch kann nicht schaffen, solange Allahs Unterstützung nicht dabei ist. Der Mensch ist gefüllt von Sünden. Die Schwierigkeiten hat er an allen Seiten. Er ist umringt von den Schwierigkeiten und Sünden. Möge Allah es ihm ermöglichen, dass er ihn unsichtbar unterstützt und zum Erben der Allmacht und Unterstützung Gottes werden lässt. Darauf sollen wir achten, sagt Hazur. In dem Glauben und im Weltlichen findet man Schwierigkeiten, aber wenn der Mensch, wenn der Einzelne, wenn wir fest an der Gottesfurcht festhalten und die Wahrheit tatsächlich lieben und uns an der Wahrheit festhalten, dann werden wir davon nur profitieren. Die Wahrheitsliebe kann manchmal einen Menschen auch in Schwierigkeiten bringen, ohne Frage, aber wenn man das Diesseits und das Jenseits mit berücksichtigt, dann ist diese kleine Schwierigkeit, die man auf sich nimmt, nichtig. Und die Lüge kann einen genauso in Schwierigkeiten bringen. Unter den Menschen, die man zu seinen eigenen zählt, gibt es viele Menschen, die auch nicht so sehr gottesfürchtig sind. Und manchmal hat der Mensch auch von seinen engsten Verwandten so viele Schwierigkeiten und Probleme. Zum Beispiel, jetzt werden weltweit die Wahlen ausgeführt und es wird gesagt, wir haben dem und dem eine Stimme gegeben oder den und den Amtsinhaber gefragt oder einen anderen gefragt, warum hast du dem deine Stimme gegeben? Das sind die Wahlen der Jamaat. Da ist jeder Einzelne frei. Niemand darf jemandem anderen fragen. Niemand ist jemandem anderen Rechenschaft schuldig. Es ist nicht mal ein Amtsinhaber es ist nicht mal einem Amtsinhaber gestattet zu fragen, warum der und der dem und dem seine Stimme gegeben hat. Diese Schwächen des Menschen führen dazu, dass man manchmal ist der Einzelne nicht bereit, seine Schwächen offenbaren zu lassen und hält sich zurück. Oder ein anderer denkt, dieser Amtsinhaber darf nicht gegen mich in seinem Herzen hegen, deswegen spreche ich gar nicht gegen ihn oder gebe ich unbedingt nur ihm seine Stimme. Wenn jemand seinen Vorschlag präsentiert hat, dann liegt die Wahrheit und die Gerechtigkeit darin, dass man das akzeptiert. Der Einzelne soll um Allahs Gnade bitten und die Gnade erflehen. Ohne die Gnade Allahs kann nichts gemacht werden. Und die Menschen, die solche Dinge in ihren Herzen haben und sich ihre Herzen dadurch betrüben, sie werden nicht erfolgreich sein. Das System der Jamaat ist nicht so, dass jeder Einzelne machen kann, wie er das möchte. Zu irgendeinem Zeitpunkt wird man ergriffen werden. Der Vers Messias erklärt, obwohl gesagt wird, die Menschen folgen der Aussage La ilaha illallah, also niemand ist anbetungswürdig außer Allah. Sichtbar beten sie auch oder fasten auch, aber trotzdem ist die Spiritualität verloren gegangen. Und auf der anderen Seite sind sie aktiv in den Dingen, die nicht erlaubt sind. Das sind Traditionen oder Gewohnheiten. Da ist keine Spiritualität, keine Tiefe, kein Glauben enthalten. Wie kann es sonst sein, dass trotz dieser Gewohnheiten und Praktiken und Traditionen die Spiritualität in diesen Menschen nicht sichtbar ist? Solange dies nicht der Fall ist, kann
können diese guten Taten einen nie helfen. Die Amale Salih, die rechtschaffenen Taten können einen nur dann zur Hilfe eilen, wenn sie frei sind von jeder Form von Unheil. Es sind ganz kleine Dinge manchmal, sagt Hazur, wenn man versucht, den Menschen Angst zu bereiten, dann führt das auch dazu, dass man Unheil stiftet. Der Mensch sollte dies stets sich vor Augen führen, dass wir die rechtschaffenen Taten zu vollbringen haben. Und die rechtschaffenen Taten können nur dann akzeptiert werden, wenn Allah es wünscht und will. Eine rechtschaffene Tat kann so lange nicht eine rechtschaffene Tat werden, solange Allah diese nicht als rechtschaffene Tat akzeptiert. Und dafür ist es notwendig, Istighfar zu machen und sich vor Allah niederzuwerfen, niederzuknien und ihn um Vergebung zu bitten. Manchmal denkt der Mensch, dadurch, dass ich durch meine Zunge das Kalima gelesen habe, das Glaubensbekenntnis gelesen habe oder das Astaghfirullah aufsage, wird das mir schon zur Unterstützung herbeieilen. Mit seiner Zunge Astaghfirullah, 1000-mal Astaghfirullah mit seiner Zunge zu sagen oder 100-mal Tasbih zu lesen, wird ihm nichts bringen. Der Mensch wurde als Mensch erschaffen, nicht als Papagei. Es ist die Aufgabe oder das ist die Art und Weise eines Papageien, dass er immer wieder das Wort wiederholt, was ihm beigebracht worden ist. Der Mensch denkt aber nach und er soll das praktisch wiederholen. Wenn er dies ausschließlich wie ein Papagei wiederholt, kann er dadurch keine Form von Unterstützung Allahs verlangen oder erwarten oder erhoffen. Es ist ausschließlich ein Ausspruch, sei es das Wort des Koran oder Istighfar oder das Kalima. Allah erwartet und verlangt nach Taten, nicht nach Worten. Daher wird nach den Amale Salih, nach den rechtschaffenen Taten gefragt. Manche Menschen sagen, ich habe heute in einem Tag den Koran durchgelesen, aber wenn jemand die fragt, was hast du dadurch profitiert? Du hast nur deine Zunge genutzt. Was ist mit deinen anderen Teilen des Körpers? Hast du sie ausgelassen? Allah hat alle Teile des Körpers dafür erschaffen und einem Menschen gegeben, damit sie genutzt werden. In den Hadith gibt es deswegen das Wort, in den Hadith wird überliefert, dass es Menschen gibt, die den Koran zwar lesen, aber der Koran sie verflucht, weil in ihren Taten nicht das sich widerspiegelt, was der Koran ihnen lehrt. Und wenn entsprechend des Versprechen Allahs der Mensch, der Einzelne, gottesfürchtig ist und Allahs Anweisungen folgen möchte, nur weil damit Allah zufriedengestellt ist und mit ihm zufrieden ist, dann wird dieser Mensch erfolgreich sein. Der verheißene Messias a.s. hat als Zeichen seiner Gemeinde genannt, dass die Mitglieder seiner Gemeinde die 700 Anordnungen und Befehle des Koran vollständig Folge leisten. Den Befehlen vollständig Folge leisten. Daher ist es notwendig, sagt Hazur, dass jeder einzelne von uns die individuellen Taten prüft und sich entsprechend dieser Lehre auch verändert. Jeder, der dieses Wissen erlangt, aber nicht praktisch umsetzt, er ist derjenige, der sich darüber einen Spaß gemacht hat. Für ihn ist das ausschließlich ein Witz, wenn ein Anwalt jeden Tag zwar die indische Verfassung, das ist das Wort, was der verheißene Messias genutzt hat, die indische Verfassung von vorn bis hinten liest, aber trotzdem jeden Tag verschiedene dieser Regeln missachtet, kann er dadurch
eine geringere Strafe bekommen? Oder wird dadurch seine Strafe reduziert? Im Gegenteil, derjenige, der die Regeln kennt, derjenige, der die Gesetze kennt, derjenige, der die Verfassung kennt, er wird umso stärker und umso umfassender bestraft, weil er absichtlich diese Sünde oder dieses Vergehen begangen hat, weil er tagtäglich gelesen hat, was in der Verfassung gestanden hat und was in den Gesetzbüchern steht. Derjenige Mensch, der dies vollzieht, derjenige Mensch, der rechtschaffene Taten vollbringt, Allah wird ihn unterstützen, denn es gibt die Verse im Koran, dass das, was für die Menschen profitabel ist, das bleibt auf der Erde und das, was für die Menschen nicht profitabel ist, das vergeht. Und dieser Mensch, der rechtschaffen handelt, er wird auch ein längeres Leben erhalten. Wer ist derjenige, der ein Pferd oder ein Kamel schlachtet, obwohl dieses Kamel oder dieses Pferd gerade in der Lage ist, große Lasten zu tragen? Aber derjenige Mensch, der schwach geworden ist, ist wie ein solches Lasttier, was sich verletzt hat, was nicht mehr in der Lage ist, Last zu tragen. Und das ist fast so, als ob es schon bereits geschlachtet worden wäre. Derjenige, der es schlachtet, der das Tier schlachtet, denkt, okay, man könnte eventuell auch, wenn nicht Fleisch, vielleicht sein Leder, vielleicht sein Fell verkaufen. Jeder Ahmadi, jeder Amtsinhaber sollte daher sich darüber im Klaren sein oder darüber Gedanken machen, wie er dem anderen am besten helfen kann und zweckdienlich sein kann. Wenn man wahre, rechtgeleitete Absichten hat und auch seine eigenen rechtschaffenen Taten sich vor Augen führt und stets gottesfürchtig handelt, dann gehört man dazu. Der verheißene Messias hat erklärt, meine Worte zu wiederholen oder die Worte des Gottes zu wiederholen, bringt so lange nicht, solange die Taten nicht dementsprechend verändert sind. Haben die Sahaba, die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, es für ausreichend erklärt, den Koran zu lesen? Nein, sie haben solch eine Form der Gehorsamkeit gezeigt, dass sie sich förmlich im geistigen Sinne schlachten ließen. Sie waren nicht mehr als Personen anwesend. Sie haben dem vollständig Gehorsam geleistet, was der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam im Koran oder der Koran ihnen erklärte und lehrte. Wenn ihr erfolgreich sein wollt, dann sollt ihr Taten zeigen, jeder eins, sonst werdet ihr vergehen und weggeschmissen werden. Niemand, kein Mensch hält die Dinge, die unnütz sind, zu Hause. Lange zu Hause. Wenn eine tote Maus zu Hause entdeckt wird, wird sie als erstes von zu Hause entfernt. Und das, was einem kostbar ist, wird an den edelsten und geschütztesten Stellen des Hauses aufbewahrt. Allah handelt genauso. Die Menschen, die ihm nahestehen, die werden nicht einen Tod erleiden, wo sie unehrenhaft davon gehen. Aber derjenige, der nicht Allah beisteht, und dem steht auch Allah nicht bei. Und wenn der Einzelne möchte, dass Allah ihn unterstützt und die Menschen, die gehorsam sind, Allahs Regeln und Befehle folgen, das sind diejenigen, die erlöst werden. Das sind die Menschen, der einzelne Mensch, der so handelt, er handelt gut mit Armen, er geht richtig um mit seinen Nachbarn, er macht keine falschen Verfahren vom Gericht, er legt kein falsches Zeugnis ab, sondern er ist wahrheitsliebend und er wird als Allahs Wali, als Vertreter Allahs auf Erden erkannt und gesehen. Möge Allah uns zu denen machen, wie der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam es uns von uns wünscht. Und mögen wir alle seine Anforderungen und alle seine Erwartungen an uns, mögen wir sie erfüllen können. Und mögen alle unsere Taten die sein,
die vor Allah Makbul, also akzeptiert werden können und für den Zweck, für den Allah in diesem Zeitalter den verheißenen Messias a.s. entsandt hat. Mögen wir diejenigen sein, die diesen Zweck teilen können und auch seine Unterstützer werden, und möge Allahs liebevoller Blick auf uns walten. Auch heute gibt es leider eine traurige Nachricht, sagt Hazur. In Pakistan, in Lahore, wurde ein Ahmadi-Bruder in Lahore ermordet. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Einige Dinge dazu. Dann wird es auch anschließend das Namaz-e-Janaza geben. Sein Name ist Jawad Karim Sahib gewesen. Er lebt in Greentown, Lahore. Am 17. Juni haben 4 unbekannte Jawad Karim Sahib aufgesucht, zu Hause bei ihm. Sie sind bei ihm zu Hause eingedrungen und haben ihn bei ihm zu Hause ermordet. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er ist den Märtyrertod gestorben. In seinem Haus in Greentown wohnte er in der oberen Etage. In der unteren Etage lebt sein Bruder Imtiaz Adnan und seine Mutter. Abends um 19:45 Uhr, kurz vor 8, sind 2 Leute ins Haus eingedrungen, 2 in die Garage. Es gab dann eine Streitigkeit mit denjenigen, die in der Garage waren, und die haben dann mit Schusswaffen hantiert, und eine der Kugeln traf ihn direkt im Herzen. Und sie sagten, jetzt bist du dran. Man hat versucht, ihn noch in die Klinik zu bringen, aber bereits auf dem Weg war er nicht mehr am Leben. In seiner Familie hat sein Urgroßvater mütterlicherseits als erstes die Botschaft der Jamaat angenommen, an der Hand des verheißenen Messias a.s. Er war zu Hause bei sich der erste Ahmadi gewesen. Sein Urgroßvater väterlicherseits hatte nicht die Möglichkeit gehabt, an der Hand des verheißenen Messias a.s. Bert zu machen, wie sein Urgroßvater mütterlicherseits. Aber er hat damals per Brief seinen Beitritt erklärt. Er war Teil der Wasiya. Er hat eine eigene Klinik gehabt und die ganze Organisation, das Management dafür war er zuständig. Er ist sehr liebevoll mit allen umgegangen, besonders mit jüngeren Menschen. Er war rechtschaffen und hat jeden Einzelnen in seinen Schwierigkeiten unterstützt, hat sich stets an alle Bemühungen der Jamaat beteiligt. In seinem Haus in der Nähe hat er ein Namaz-Center in seinem Haus auch errichtet gehabt. Er war von klein auf Saim Halka, der Zuständige für diese Wohngegend. Er hat gesehen, vorher bereits, dass er in einem Traum, dass sein großer Bruder bei ihm steht und mehrere Leute ihn angreifen, aber sein Bruder ihm nicht helfen kann. Und so ist auch sein Traum, den er bereits vorher mitgeteilt hatte, verkündet hatte, auch in Erfüllung gegangen. Er war auch herausragend in Sachen der finanziellen Opferbereitschaft und Spenden. Einen Tag vor der Shahada hat er seinem Bruder erklärte er, auch wenn ich sterbe, ich habe alle meine Abrechnungen mit der Jamaat bereits vollständig gemacht und getätigt. Ich habe keine Zahlungen offen.
Er hat mit dem Nazim Mal und mit dem Sadr Jamaat immer engen Kontakt gehabt und er hat viele Mitglieder der Jamaat auch zum Nazame Wasiyat aufgerufen. Die Frau von dem Verstorbenen und ist eine Hinterbliebene. Er hat auch 3 Kinder, eine 6-jährige Tochter, einen 3-jährigen Sohn und eine 4 Monate alte Tochter. Er hat einen Bruder. Zum Zeitpunkt seines Märtyrertodes war seine Mutter noch am Leben. Allerdings, als sein Leichnam dann nach Rabwa überführt wurde, ist sie zu Hause auch am Herzinfarkt gestorben. Die Familie war in Rabwa für das Totengebet und für die Beisetzung gewesen und sie ist in diesen Tagen, in diesen Stunden auch hatte einen Herzinfarkt erlitten und ist auch verstorben. Razia Karim Saiba war ihr Name. Ihre Eltern kamen ursprünglich aus Delhi, aus Khanewal war sie und ist dann verheiratet worden und ist dann nach Lahore gekommen. Sie war eine pensionierte Schulleiterin. Sie war im Jahre 1945 geboren worden. Sie war auch Sekretär Islah Irshad in ihrer Wohngegend und hat sehr viel dazu beigetragen, dass ihre Kinder in der Jamaat sehr aktiv waren. Möge Allah auch ihren Rang bei sich erhöhen. Der Verstorbene hat einen Sohn und 2 Töchter. Möge Allah ihre Bindung zur Jamaat festigen. So sagt, als ich meine Trauer bekundet habe und die Botschaft weitergeleitet habe, hat sein Bruder gesagt, für die Jamaat ist auch unser Leben stets bereit, dass wir das geben. Wir sind nicht schwach in unserem Glauben. Möge Allah ihn schützen. Und möge Allah ihn auf der einen Seite den Mut geben, aber auch ihn schützen. Nach dem Jumma, Janaza Ghaib, das hier stattfindet. Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم
يستجب لكم ولذكر الله أكبر.